Die SPD verweigert sich weiterhin einer Neuauflage der Großen Koalition. Die Parteispitze fasste dazu nun einen offiziellen Beschluss. Die SPD will wohl Neuwahlen anstreben. Quelle: Wolfgang Kumm, Deutsche Presseagentur. Die SPD schließt nach dem Scheitern der Jamaika-Sondierungen eine erneute Große Koalition aus und scheut keine Neuwahlen. Das sieht eine Beschlussvorlage der SPD-Spitze vor, die am Montag vom Parteivorstand einstimmig beschlossen wurde. Das Papier lag dem Redaktionsnetzwerk Deutschland, RND, und der Deutschen Presseagentur vor. Wir halten es für wichtig, dass die Bürgerinnen und Bürger die Lage neu bewerten können. Wir scheuen Neuwahlen unverändert nicht, heißt es in dem Papier.